Fix und Foxy bei Instagram mit Doppel-X. Also ich würde mal sagen, Pfanne, Topf, also Dutch Ofen und Topf eingebrannt. Gewürzt habe ich mit Garam Masala, mit Salz, mit Pfeffer, mit Paprika, mit selbstgemachten Harissa von meiner Schwiegertochter aus Tunesien. Und ja, das war es dann, glaube ich, auch. Ach so, jetzt weiß ich, was gefehlt hat. Geräucherter Paprika, aber in dem Harissa ist auch geräucherter Paprika mit drin. Natürlich darf Ketchup und Senf nicht fehlen, aber ich habe in dem Falle habe ich natürlich eine Chili-Soße genommen. Bin nicht so der Ketchup-Fan. Und gleich wird der Deckel drauf gemacht. Also ich habe eben schon probiert, so mal kurz, war voll lecker. Und Lenny hat jetzt seine Zeit, dass er spielen möchte. Ja, Lenny, geht gleich los. Hab gleich Zeit für dich. Ich kann nur sagen, das war mega, mega lecker. Leider haben wir am nächsten Tag vergessen, das fertige Essen zu filmen. Aber mein Besuch hat es auch sehr gut geschmeckt. Outdoor Cooking im Dutch Ofen werde ich jetzt definitiv öfters machen. Lass gerne ein Like, einen Kommentar oder ein Abo da. Dankeschön.